1, 2, 3, 4 Felix, komm, hilf mir! Das Bild braucht Farbe. Schöne Farben. Rot, grün, gelb, blau, braun, weiß. Bunt. Bunt. Welche Farben hat der Regenbogen? Mein Regenbogen ist grün, türkis, blau und lila. Felix, was magst du? Ich mag bunt. Bunt ist schön. Meine Lieblingsfarbe ist bunt. Ich mag viele Farben. Was ist deine Lieblingsfarbe? Schwarz, rot, gelb, weiß, rosa, grau. Schau, das Bild ist nun wunderschön. Es ist bunt. Das Bild hat auch einen Namen. Party mit Freunden. Schwarz, rot, gold. Was ist das? Auch ein Bild? Nein, das ist die deutsche Flagge. Die deutsche Flagge ist schwarz, rot, gold. Welche Farbe hat deine Flagge?